Auf dem afrikanischen Kontinent einen viele Staaten die panafrikanischen Farben Grün, Gelb und Rot, die von der Nationalflagge Äthiopiens stammen. Zu ihr gesellt sich die Farbe Schwarz, die von der UNIA in den Vereinigten Staaten als Kombination Rot-Schwarz-Grün 1920 erstmals als Flagge auftrat und durch den ghanaischen Präsidenten Kwame Nkrumah als schwarzer Stern in der ersten panafrikanischen Flagge erschien. Die Farbe Schwarz steht symbolhaft für die schwarzen afrikanischen Völker. Sie ist die einzige Farbe mit gesetzter Bedeutung. Die Farben Grün, Gelb und Rot werden von den Nationen jeweils individuell interpretiert, da es keine feste ursprünglich äthiopische Bedeutung gibt. Mit Beginn der Dekolonisierung Afrikas verbreiteten sich die panafrikanischen Farben nach dem Zweiten Weltkrieg über den gesamten Kontinent und besonders südlich der Sahara. Die Farben Grün, Gelb, Rot werden von 12 Staaten getragen. Sie dominiert das Flaggenbild Westafrikas bis ins nördliche Zentralafrika hinein, wo die Zentralafrikanische Republik und der Tschad die Ostgrenze bilden. Diese zwei Staaten, wie auch Südafrika, kombinieren die panafrikanischen Farben mit den Flaggen ihrer ehemaligen Kolonialnation. Hingegen findet sich die Kombination Schwarz, Rot, Grün mit Kenia, dem Südsudan und Malawi in Ostafrika und Libyen in Nordafrika, wobei Libyen der nördlichste Staat mit panafrikanischen Farben ist. Es gibt zusätzlich zu ihnen besondere Kombinationen, die nur teilweise zu den panafrikanischen Farben zu zählen sind. Dazu gehören jene, die sich auf Parteiflaggen beziehen und solche, die eine Kombination aus panafrikanischen Farben und der Farbe Blau, die für ein Gewässer oder ein Ozean steht, gewählt haben. Auch außerhalb des afrikanischen Kontinents gibt es panafrikanische Flaggen. Die Karibikstaaten Jamaika, St. Kitts und Nevis und Grenada beziehen sich alle indirekt mit den panafrikanischen Farben auf die großen Bevölkerungsmehrheiten, die von afrikanischen Sklaven abstammen. Das lässt sich über Vanuatu und Litauen, wie auch den drei südamerikanischen Ländern Guyana, Suriname und Bolivien nicht sagen. Sie beziehen sich trotz gleicher Farben nicht auf die panafrikanischen. Und das, obwohl in Südamerika gleich zwei Flaggen, die ähnlich wie die panafrikanischen Farben mehreren Flaggen ihre Farbe geben, ihren Ursprung haben.